Der Vevor Werkstatthocker Rollhocker fährt dank großer Gummiräder ruhig und leicht über unebene Werkstattböden. Die Kombination aus stabilem Stahlrahmen und belastbarem Sitz macht den Hocker zuverlässig für längere Einsätze bis 136 Kilogramm. Das dick gepolsterte Sitzkissen mit ergonomischer Form sorgt auch bei längerem Schrauben für eine angenehm entspannte Haltung. Mehrere integrierte Fächer und eine ausziehbare Ablage halten Werkzeuge griffbereit und sparen unnötige Wege durch die Werkstatt. Die kompakte Bauform mit niedriger Sitzhöhe passt gut unter Fahrzeuge und in enge Bereiche, ohne die Bewegungsfreiheit einzuschränken. Die leichtgängigen Rollen mit 2 Feststellbremsen erlauben präzises Positionieren und verhindern ungewolltes Wegrollen beim Arbeiten.